Labkraut. Eines der wichtigsten Wildkräuter das ganze Jahr über. Hier das Weißblühende. Das Gelbblühende hat man früher dazu benutzt, um Käse zu machen. Heute gibt es ja nur noch veganen Käse, also braucht man das nicht mehr. Direkt daneben ja Gundermann, aber auch das Klettenlabkraut. Blüten wächst jetzt bis zum Juni, dann wird es ziemlich hart. Kann man es nicht mehr so essen, aber jetzt im Frühjahr perfekt Klettenlabkraut. Wächst direkt nebeneinander mit Gundermann, Brennnessel, Taubnessel, Knoblauchsrauke. Viel Spaß beim Finden.